Guten Morgen. Ja, wir waren hier gestern alleine. Ein Wohnmobil stand auch noch mit dabei, aber das war's. Wir waren bei der Parking-App. Da war noch ein Zeichen, dass man hier sein Abwasser ablassen kann. Das haben sie übersprayt. Das geht hier nicht mehr. Oh ja, finden wir bestimmt auch mal einen anderen Platz. Auf alle Fälle ist es nicht ganz so kalt jetzt hier am Morgen. Blauer Himmel. Herrlich. Erstmal ein Käffchen. Hier gehen die Kinder an der Kette. Ist ja süß. Ja, hier standen wir jetzt irgendwo in, keine Ahnung wo, Italien. Und haben Frühstückspause gemacht. Jetzt geht's weiter Richtung Venezia. Ja, wetten. Ich komm ja. Bleibst du stehen? Ja, viele Häuser haben wir gesehen, die sind einfach verlassen und die werden sich selbst überlassen, die zerfallen dann und irgendwo wird da einfach neu gebaut und das sind da einfach Ruinen. Krass. Ist wahrscheinlich einfacher als das Ding abzubauen. Einfach woanders ein Grundstück und neu bauen. Hier schon wieder so ein Ding. Obwohl, das sieht noch schön aus. Ups. Das hat überlebt. Chioggia. Wir machen mal einen kleinen Abstecher nach Chioggia. Das ist so eine Hafenstadt. Haben wir schon uns angeguckt. Viel Industrie am Hafengelände. Aber wir gucken trotzdem mal, was hier so los ist. Hat sich immer mehr zum Fahrtag entwickelt. Flachland hat uns alles nicht so zugesagt. Jetzt sind wir jetzt mal hier bis vorne zur Spitze gefahren und mal gesehen, dass es hier einen Public Beach gibt und da vertreten wir uns jetzt mal ein bisschen. Ja. Oh, schön. Hier entlang dem Strand sind die ganzen Resorts. Und hier ist ein Streifen für die Öffentlichkeit. Und vorne gibt es sogar noch Wasser. Wow! Am Strand Wasser. Nee, musst du bestimmt extra zahlen. Verrückt.
Bei den Parktickets, das haben wir auch schon in Schottland, glaube ich, gehabt, musst du sogar deine Plate, hier dein Kennzeichen, dein Nummernschild angeben, damit man es wahrscheinlich nicht weitergeben kann oder so. Jo. Aber Höhenbegrenzung war auch hier am Parkplatz, allerdings haben sie die zur Seite gemacht, weil es wahrscheinlich Nebensaison, deswegen war das offen. Oder es hat was mit der Baustelle zu tun gehabt, die da gerade vorne ist. Schauen wir mal, wenn wir nachher nicht mehr rauskommen. Ah, schön. Na, ist da was, wa? Nehmen wir mal an, die sammeln keinen. Ja. Ja, die sammeln hier Muscheln. Schön für eine Spaghetti-Soße. Hast du gehört? Lecker. Ja. Ja, schmeckt wohl gut, sagt die Dame. Gerade zu Christina gesagt, ey, so geil, es ist 14 Uhr. Wir haben es hier 12 Grad, knalle Sonne, blauer Himmel. In Berlin, weiß ich, die Zeit, warum wir hier weggefahren sind. Nieselregen, grau, wird schnell dunkel, 2 Grad, hängst du nur in der Bude rum oder so. Oh, herrlich. War echt bitter nötig, sag ich mal. Schön. Die Verlängerung einfach mal vom Indian Summer. Haben wir vorhin noch schöne Herbstbäume gesehen in den Dörfern. Judy, fahren wir mal weiter. Bob, der Baumeister rettet uns. Nur aber schnell. Ah, da kommen sie schon. Jetzt kommt Moni weiter. Mann, zum Glück war das nicht eine Dings hier, ey. Ja, genau, jetzt kommen wir auch nicht weiter. Die spinnen hier alle. Ja, so ist es hier in Italien. Ja, Und alle fahren sie mit. Wuhu. Da. Ach, das lassen wir oben, oder? Ja, Vielleicht hat das doch nur der Wind zugemacht, war ja nicht verriegelt. bestimmt. Bestimmt. Die sind raus, egal. Boah, was ein Fahrtag, ey. Wir sind jetzt weitergefahren, stehen hier bei Forli rum und das war heute echt fahrtechnisch nicht so schön, weil es ja sehr viel Flachland, viele geraden Strecken. Wir sind ab und zu mal rechts, links gefahren durch ein paar Dörfer, aber dann war da nur 30, weil die Strecken so schlecht waren. Also heute war ganz schön nervig. Aber jetzt geht es hier langsam wieder los. Da sieht man es vielleicht so ein bisschen am Horizont mit ein paar Hügeln. Und deswegen, wir wollen jetzt einmal quer durch Italien durch. Wir sind ja im Moment an der Ostküste und wollen mal rüber zur Westküste. Und dann geht es jetzt wieder ein bisschen hügelig weiter und hoffen, dass wir irgendwo mal wandern gehen können oder irgendwo was sehen oder erleben. Jetzt schon gerade gesehen, hier gibt es Burgruinen, da hinten auch eine. Vielleicht fahren wir da morgen früh mal hin, aber wissen wir nicht. Jetzt erstmal ein bisschen arbeiten, E-Mails checken, Käffchen und den Abend mal angenehm ausklingen lassen. So, was ist hier los? Angezogen? Was? Was ist hier so los? Was ist los? Oh ja, Kaffee. Guck mal, die Frau hat Kaffee gemacht. Sehr schön. So, heute gibt es mal was Einfaches. Mal ein bisschen Salat. Oh, es kocht. Ja, Stulle mit Brot und ein schnelles Rührei. Das sollte uns heute reichen als Armbrot. Ja,
Und heute passiert ja auch nicht viel mehr. Dann schon durch vom Tag. Bis dann, bis morgen. So. Kleine Entschädigung für uns heute. Wir haben unsere Stühle rausgeholt. Dann haben wir jetzt hier ein kleines Feuerchen angemacht. Jetzt trinken wir noch einen schönen heißen Kakao gleich mit Schuss. Wa? Schuss? Ich habe Schuss gehört. Ja, genau. Alles klar, wir sehen uns dann morgen. Ciao. Heute den ganzen Vormittag gearbeitet. Bisschen Meeting, bisschen E-Mails und so. Jetzt hat es angefangen zu regnen. Eigentlich wollten wir hier zur benachbarten Burg mal hochfahren, aber im Regen haben wir auch keinen Bock. Also bleibt uns wieder nichts anderes übrig, als heute einen Fahrtag zu machen. Hey! Hey! Ja, ich hatte euch ja, glaube ich, gezeigt, hier am Horizont, das zeige ich euch jetzt nochmal, dass es da eine Burg gibt. Die da oben, da, Moment, wo ist sie? Da oben ist so eine Burg. Ja, da wollten wir hin. Boah, blöd. Na gut, ist jetzt schon Mittag und dann fahren wir jetzt mal los. Ja, krass, die kleinen Gässchen hier. Ja, das wäre sie gewesen da oben. Cool. Na gut, dann fahren wir mal weiter Richtung Westküste. Sind das auf 850 Meter. Wir sehen natürlich überhaupt nichts. Die Aussicht hier wäre wahrscheinlich richtig geil gewesen. Aber gut, ist nun mal so an so einem Regentag. Stecken wir nicht drin. Ne? Hier oben war auch so ein verlassenes Hotel. Riesiger Parkplatz, alles leer. So, nun fahren wir den Berg wieder runter. Erstmal eine Pause. Oh, Das war nicht magenfreundlich. Die Überfahrt, die war so anstrengend. Du hast nichts gesehen, nur links, rechts. Und heute ist sowieso so ein trüber Tag, wir sind voll müde. Ich futter jetzt erstmal ein Störchen und dann gibt es ein kleines Mittagsschläfchen. Wir stehen hier auf so einem Parkplatz. Das ist auch als Wohnmobilstellplatz da hinten deklariert. Beziehungsweise ist da hinten die Abwasserstation. Ja, und wir gehen jetzt erstmal schlummeln. Ja, wie geplant, nicht wie geplant, wie gedacht, war es eigentlich ja, richtig cooler Scheißtag. Nur geregnet, nichts gesehen, nur gefahren. Einkaufen waren wir noch bei Lidl. Also nichts Besonderes. Außer dieses Brot, was wir haben. Ein schönes, frisches, knuspriges Brot. Haben wir gerade schon in den Kanten gegessen. Das ist cool. Ja, mal gucken. Stehen auch richtig scheiße hier. Zeigen wir uns morgen. Also eigentlich totaler Griff ins Klo.
Ein Gutes hat dieser Abend noch. Ein Gutes wird dieser Abend noch haben. Ach, einen Glühwein haben wir uns auch noch gekauft. Aber wir fahren dann in die Sonne. Ja, morgen wieder. Judy, euch einen schönen Abend. Nachti. Bis morgen. Hast du irgendwelchen Schinken noch? Ja. Oh, der ist doch super. Mhm. So, Teller? Ja. Nur das drin. Mhm. Ah, ja. Und nu? Ist angerichtet? Hopp, komm essen. Ah, ich kann kommen. Los geht's.